Also leg die zusammen, jawohl. Einen Moment, servus, dann ist es 10. Ich will da ein bisschen etwas basteln, oder? Also, ich begrüße euch ganz herzlich zu der nächsten Folge, ich sage mal zwei, von der Serie Weisheit aus der Fotografie. Mein Name ist Horst Kanon. So, heute geht es um eure Ausrüstung, sagen wir bei der Amateurliga, sagen wir, was braucht ihr, was müsst ihr machen. Ist einfach nur noch die Frage, kann man denn da jetzt noch? Ja, aber nein, Gott verdammt, wo ist der Licht an? Das kann nicht sein, oder? Scheissdreck, verdammte, wo ist der alles? Hallo? Mach ein Licht! Aber jetzt fangen wir mal mit dem ersten Zitat an, das ist vom Heiko Kanzler. Klar war die Ausrüstung teuer und ich mache keine besseren Bilder dadurch. Aber ich habe jetzt mehr Spaß an meinem schlechten Bildern. Also was ich damit sagen ist nämlich, Talent oder Fantasie oder Kreativität ist wichtiger als Technik. Das ist ganz klar, oder? So ist es nicht nur mit der Kamera, sondern so ist es auch mit dem restlichen Zeug. Hört, alle Amateure, ihr müsst nicht ein Heidengeld ausgeben für das Zeug. Hört, ich habe angefangen mit dem billigsten Seich, oder? Schaut mal, wenn ihr jetzt im Studio unterwegs seid. Eine Softbox kostet Geld, kostet ab und zu auch viel Geld. Und so könnt ihr auch eine super Alternative machen wie das zum Beispiel. Ich habe mit dem angefangen. Das ist eine Softbox sozusagen, einfach eine günstige Version. Das ist eine halbe Styroporkugel. Da habe ich da so ein Tuch drüber geklebt, ein Loch für den Blitz gemacht. Ich sage euch, identisch, identisch. So, dann haben wir da zum Beispiel noch einen Blitz, das ist gerade ein bisschen die Elektronik rein, Technik, so ein bisschen das. Versucht es mal mit dem Handy. Jeder von euch hat ein Handy und jeder von euch hat einen Flash drin, oder? Macht es mal so. Ich habe schon mal ein Video gemacht, da war noch ein Kollege von mir, der Pascal, oder? Könnt da mal schauen, ich blende so schnell nachher rein. Also, was haben wir noch? Sagen wir Papierhintergrund. Braucht ihr einen Hintergrund? Das kostet ein Vermögen, sage ich euch. Nehmt kleine A3-Papier, klebt es aneinander, nehmt das als Hintergrund, nehmt das Leintuch. Also müsst ihr wissen, wer schön schreiben kann, schreibt auch mit einem schlechten Pinsel schön, oder? Ihr wisst, was ich meine. Braucht nicht immer das beste Equipment, um gute Sachen zu machen. Startet mit eurer Kamera, nützt die voll und ganz aus, probiert alles aus mit der und irgendwann könnt ihr euch schon mal etwas Teures kaufen. Und eins sage ich euch direkt, wenn ihr es geschafft habt, mit günstiger Kamera, mit selber bastelten Sachen, ein Bild zu machen, wo wir nicht können unterscheiden zwischen Profi oder Anfänger, dann sind ihr noch viel stolzer auf euch. Das sage ich grad direkt, das sage ich direkt. Das wär's gewesen. Ich danke euch vielmals und ich würde sagen, ich mache jetzt da noch ein bisschen weiter. Ich weiss nicht, was ihr macht, aber oh, bis zum nächsten Samstag, wenn's heisst, bis heute und der Fotografie, oder? So.